Hallo meine lieben Freunde, ich hoffe, euch geht's gut, ihr seid alle gesund und gefräßig. Ich wollte euch eigentlich nur heute noch einmal erinnern, heute Abend, am 14.07.2015, ab der 7. Uhr am Abend, ab 19.00 Uhr, ist eine Party mit der Community auf Livestream. Also auf Livestream, ein Livestream auf Twitch. Hey Land Donner. Wir spielen mit der Community zusammen ein gemeinsames TTT. Es werden auch ein paar Leute von uns dabei sein. Also auch wenn du Lust hast, mit uns noch TTT zu spielen, gib mir einen Funk. Es hat Platz bis 10 Leute. Wenn es halt keinen Platz mehr hat, hat es keinen Platz mehr. Bis jetzt sind garantiert 7. Also drei Leute können noch kommen. Und wenn du keinen Platz mehr hast, hoffe ich, dass im Livestream wirst du dabei sein. Bis hinten am 7. Tschüss zusammen, Janulu.